Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Für ein Projekt muss ich in den nächsten Tagen ziemlich viel lernen, weil ich das Ganze wegen meines vollen Alltags und leider auch ein bisschen wegen Prokrastination immer wieder aufgeschoben habe, möchte ich mir selbst heute eine Herausforderung setzen. Wenn ihr Lust habt, könnt ihr mich dabei begleiten und dann sehen wir gemeinsam, ob ich das schaffe und lernen wie immer ganz nebenbei viele deutsche Wörter und Ausdrücke. Aber was ist die Challenge? Die Challenge lautet, in 2 Tagen insgesamt 15 Stunden lernen. Ja, mal sehen, ob ich das wirklich schaffe. Zum Glück habe ich heute keinen Unterricht. Ich muss zwar ein paar Hausaufgaben korrigieren, aber ansonsten kann ich mich voll aufs Lernen konzentrieren. Und ja, morgen habe ich allerdings einen Unterricht um 19 Uhr. Deshalb muss ich die 15 Stunden bis morgen um 19 Uhr schaffen. Ja, los geht's. Wir schauen mal, wie es läuft. Diese Konzentrations- und Gedächtniskapseln habe ich vor einiger Zeit bei DM gekauft. Ehrlich gesagt bin ich mir nicht sicher, ob sie wirklich etwas bringen. Aber ich probiere sie heute einfach mal aus. Als erstes habe ich das Fenster geöffnet, damit frische Luft ins Zimmer kommt und ich nicht müde werde. So, dann legen wir los. Ehrlich gesagt liebe ich das Lernen, aber ein voller Alltag mit Arbeit, Verpflichtungen und vielen Aktivitäten führt leider oft dazu, dass man weniger Zeit für seine Interessen hat. In den letzten 3 bis 4 Monaten habe ich im Durchschnitt etwa 8 bis 10 Stunden pro Woche gelernt. Das ist nicht wenig, aber es hätte definitiv mehr sein können. Nach dem Korrigieren von Hausaufgaben, meinen Online-Kursen und dem Erstellen und Schneiden von YouTube-Videos fehlt mir manchmal einfach die Energie und Konzentration zum Lernen. Wenn meine berufstätigen Deutschlernenden mir sagen, dass sie nach der Arbeit müde sind und sich schlecht konzentrieren können, verstehe ich das vollkommen. Trotzdem muss man diese Müdigkeit überwinden, wenn man seine Ziele erreichen möchte. Ich wurde langsam schläfrig, deshalb sind wir mit Pani spazieren gegangen. Spazieren gehen oder generell Bewegung ist für mich die beste Pause nach einer längeren Lernphase. Ich habe Hunger bekommen. Ich habe mir ein kleines Sandwich gekauft. Für die Vorbereitung auf die Aufnahmeprüfung für meinen Master habe ich genau so gelernt. Und das Ergebnis? Ich wurde an meiner Wunschuniversität angenommen, der Universität Teheran. Ja, fast immer lerne ich mit klassischer Musik, weil sie meine Konzentration verbessert. Oft auch mit einer Kerze oder einer Tasse Kaffee, damit die Atmosphäre gemütlicher wird. Und natürlich mit Notizen. Ich bin da ziemlich oldschool. Mit einem iPad kann ich einfach nicht richtig lernen. Ich habe das Gefühl, dass ich mir Dinge erst merke, wenn ich die wichtigsten Punkte handschriftlich aufschreibe. Ich empfehle euch, eure eigene Lernmethode zu finden. Jeder Mensch lernt anders. Darüber haben wir schon in einem anderen Video gesprochen. Notizen zu machen ist aber fast immer hilfreich, weil Notizen dabei helfen, den Überblick zu behalten und wichtige Inhalte nicht zu vergessen. Man kann dadurch die Gedanken besser ordnen.
Gerade im Deutschunterricht und beim Lernen von Grammatik und Wortschatz solltet ihr euch unbedingt Notizen machen. Erinnert ihr euch noch an diesen Mini-Lautsprecher, den ich auf dem Flohmarkt gefunden habe? Er ist wirklich unglaublich gut. Beim Lernen ist er immer dabei. Das ist die Playlist, die ich heute höre. Absolut großartig. Der Stift, mit dem ich schreibe, hat übrigens fast keine Tinte mehr. Ist es wirklich ein Zeichen, dass ich aufhören sollte? Spaß. Jetzt muss ich Mittagessen kochen. Also gönne ich mir eine halbe Stunde Pause. Der dritte Kaffee heute. Diese Challenge hat mir wirklich geholfen, mich endlich an eine Aufgabe zu setzen, vor der ich mich lange gedrückt habe. Mein Kopf ist viel fokussierter geworden und ich konnte mich endlich wieder auf mein Ziel konzentrieren. Nach 4 Stunden und 20 Minuten Lernen schaue ich jetzt mit meinem Mann eine Folge einer Serie und unterhalte mich ein bisschen. So erhole ich mich am besten. Ich habe 2 Stunden Pause gemacht und jetzt geht's wieder mit dem Lernen. Geht es nur mir so oder macht Lernen am Abend sogar mehr Spaß als tagsüber? Ich empfehle euch, euren Lernplatz so angenehm wie möglich zu gestalten. Wenn euch die Umgebung gefällt, habt ihr automatisch mehr Motivation. Meinen Schreibtisch habe ich noch nicht komplett so eingerichtet, wie ich ihn haben möchte, aber das mache ich bald. Okay, es ist schon Mitternacht. Ich bin wirklich total müde, deshalb gehe ich jetzt schlafen, damit ich morgen genug Energie habe. Heute habe ich 7 Stunden gelernt, also muss ich morgen noch 8 Stunden schaffen. Ja. Am ersten Tag habe ich 7 Stunden gelernt. Das war ein gutes Ergebnis. Guten Morgen, Tag 2 der Challenge. Ich brauchte wirklich etwas frische Luft und eine neue Lernumgebung, deshalb gehe ich in ein Café. Pani findet diese Idee übrigens auch super. Heute ist das Wetter richtig schön und ich bin froh, dass ich mal rausgegangen bin. Ich habe vergessen, heute Morgen zu filmen, aber ich habe bereits 2,5 Stunden gelernt. Eine weitere Methode, die beim langen Lernen hilft, ist ein Ortswechsel.
Wenn ihr meinen Kanal schon länger verfolgt, habt ihr bestimmt gesehen, dass ich oft in Cafés lerne, sowohl für Deutsch als auch für meine Uni-Sachen. Ich persönlich kann mich in einer lebhaften Umgebung sogar besser konzentrieren. Aber ich verstehe natürlich, dass viele Menschen absolute Ruhe brauchen. Für sie ist eine Bibliothek wahrscheinlich die bessere Wahl. Ich persönlich kann in Bibliotheken überhaupt nicht lernen. Wie gestern gehe ich nach einigen Stunden Lernen wieder ein bisschen spazieren. So wird der Körper nicht steif und der Kopf kann sich kurz erholen. Den Text, den ich schreiben musste, habe ich fertiggestellt. Es gibt aber noch einige Punkte, die ich ergänzen oder überarbeiten möchte. Und das war's. Ehrlich gesagt, habe ich meine Aufgabe jetzt komplett erledigt. Ja, das kann ich nicht glauben. Insgesamt waren das fast 12 Stunden und nicht 15 Stunden. Interessanterweise dauern die Dinge, die wir vor uns verschieben, oft viel weniger lange, als wir denken. Ja, mein Lernen ist jetzt abgeschlossen. Ich habe endlich Zeit, mich um andere Dinge zu kümmern und mich ein bisschen auszuruhen, damit ich genug Energie für meinen 2-stündigen Unterricht habe. Ja, also gibt es etwas, das ihr schon lange aufschiebt? Und noch eine Frage: Wie viele Stunden lernt ihr normalerweise pro Tag? Schreibt es mir bitte in die Kommentare, und wenn euch dieses Video gefallen hat, bitte vergesst nicht, das Video zu liken und den Kanal zu abonnieren. Dankeschön, bis zum nächsten Video.